Dieser Tag war ganz normal. Man konnte nichts Unheimliches an ihm feststellen. Bei 3 geht's los, ja? 1, 2. 2,5 und 3. Hui! Jihi! Also Kinder, wenn der Herbst anfängt, beginnt für mich die schönste Zeit des Jahres. Ich finde es auch ganz wunderbar, wenn man noch den Sommer fühlt und die letzten warmen Tage genießen kann, bevor es frisch und kühl wird. Ja, die letzten warmen Tage. Wir sollten was Besonderes unternehmen. Uns nochmal so richtig austoben, bevor es kalt wird. Ja, genau. Eine prima Idee. Ja, toll. Fangen wir gleich an. Aber was wollen wir denn machen? Tja, Im Moment weiß ich das noch nicht, aber mir wird schon was einfallen. Pass mal auf, Schneeschönchen. Was hältst du davon? Wir fahren mit dem Vollkornkeksfloß den Schokofluss hinunter. Aus 2 Gründen ist es eine schlechte Idee. Erster Grund, das Floß würde sich vollsaugen und matschig werden. Und der zweite Grund ist, ich kann nicht schwimmen. Du kannst doch eine Marshmallow-Rettungsweste tragen. Kommt gar nicht in Frage, da sehe ich wie ein Dickmops aus. Picknick hatten wir schon. Gartenparty hatten wir schon 2-mal. Sackhüpfen schon 3-mal. Wir haben in diesem Sommer schon alle spaßigen Dinge gemacht. Was bleibt da noch übrig? Er schlägt vor, ob wir nicht Eichhörnchen jagen können. Ich glaube, das ist wohl mehr was für Hundchen. Wie wär's mit einer Übernachtungsparty? Na hör mal, jeder hat bei jedem schon mindestens 4-mal übernachtet. Es gibt kein Haus, in dem wir noch nicht geschlafen hätten. Und man könnte ja auch nicht irgendwie draußen übernachten, oder? Ja, dir würde sowas gefallen. Das ist mal wieder typisch für dich. Sag das nochmal, Schneeschönchen. Was denn? Was habe ich denn gesagt? Du hast gesagt, dass wir eine spezielle Draußen-Übernachtungs-Zeltlagerparty machen können. Hui! Was ist denn jetzt los? Das habe ich doch überhaupt nicht gesagt. Ich muss sofort Berichs spezielle Einladung rausschicken. Emily? Ich muss unbedingt was mit dir besprechen und das duldet keinen Aufschub. Wer will schon draußen schlafen? Könnten wir es nicht irgendwo stattfinden lassen, wo es warm und trocken ist? Zum Beispiel irgendwo drin? Ach was, lass mal. Draußen wird es ganz lustig. Ein Draußen-Übernachtungszeltlager. Ich kann es kaum erwarten. Ein Zeltlager? Also die kommt auf Ideen? Hurra, ein Zeltlager. Emily? Ein Zeltlager? Ich bin dabei. Woo! Mann, ist das cool. Hallo Wilbur! Wir sehen uns beim Zeltlager. Da hast du mir ja eine Freude gemacht. Ich liebe Zeltlager. Ich kann es kaum erwarten. Das freut mich aber. Und wenn sie nicht gestorben sind, dann leben sie noch heute. Einen schönen guten Tag, Emily. Ich wollte nur sagen, dass ich sehr gern zum Zeltlager komme. Mach auszelten! Dann kommen also alle mit, das ist aber schön. Moment mal, Larissa Lebkuchen hat ja noch nicht zugesagt. Eine Einladung? Also ich habe keine Einladung bekommen. Willst du eine Party feiern? Vielleicht eine feine Mitten-am-Tag-Party? Ich weiß gar nicht, wieso du die Einladung nicht bekommen hast. Pass auf, ich schick dir eine neue. Ja? Ach, mach dir doch nicht so viel Mühe. Also sowas. Schon erledigt. Ab die Post. Du, Larissa.
Larissa, hast du diesmal die Einladung bekommen? Ach so, nein, es war wieder nichts im Briefkasten. Komisch, das ist doch gar nicht möglich. Wo soll sie denn abgeblieben sein? Weißt du, was ich an deiner Stelle machen würde? Ich würde ihr die Einladung einfach in die Hand drücken. Unsinn, wozu hat sie denn einen Briefkasten? Also drinnen liegt sie. Hallo? Hast du sie diesmal bekommen? Nein. Kann ich nicht sagen, weil es nicht so ist, aber das macht nichts. Ich schätze, es sollte einfach nicht sein. Hä? Hallo? Sicher ist mit deinem Briefkasten was nicht in Ordnung. Huch. Da sind ja meine Einladungen. Eigenartig, wie kommen denn die hierher? Das spielt jetzt keine Rolle. Hier, bitte sehr. Ein Zeltlager? Über Nacht? Da komme ich furchtbar gern mit. Dann bis morgen. Das wird bestimmt ganz toll. Das soll toll werden, dass ich nicht lache. Auweia, ist ja schon fast dunkel. Puh, wenn Licht an ist, werden die Nachtmonster bestimmt nicht kommen. Wenn ich beim Zeltlager mitmache, werden alle erfahren, dass ich im Dunkeln Angst habe. Ich muss unbedingt sehen, wie ich mich davor drücken kann. Seid ihr alle soweit? Ich bin soweit. Ich auch. Ich schon seit gestern. Na, wenn das so ist, warum stehen wir hier noch rum? Legen wir los! Ich glaube, ich bin doch noch nicht so weit. Sagt mal, Kinder, wo steckt denn Larissa? Hallo, Larissa, bist du da? Wo steckt denn Larissa, Schokohörnchen? Komisch, wieso bist du denn im Schrank? Ich habe nach warmen Socken gesucht. Warme Socken braucht man noch zum Zelten. Ah, die Socken sind ja in der Schublade. Na, dann wollen wir mal. Merkwürdig. Mir ist auf einmal ganz schwindelig. Was ist denn bloß los mit dir? Ich weiß auch nicht. Vielleicht kriege ich eine Schwindelgrippe. 36,7. Das ist ganz normal. Du hast recht, ganz normal. Darf ich mal was fragen? Willst du vielleicht gar nicht mitkommen? Aber nein, wie kommst du denn darauf? Es könnte doch sein, dass du vielleicht gar keine Lust hast. Ich habe sogar einen Haufen voll Lust. Hey, ihr da, was soll denn das Theater? Können wir endlich mal losmachen? Es ist schon spät. Weißt du was? Geht ihr schon mal vor. Wenn ich da mitgehe, muss ich mich gut vorbereiten. Man kann nie genug Taschenlampen dabei haben. Meint ihr, dass wir heute Nacht wilde, pelzige Tiere treffen? Könnte ich mir vorstellen. Ich kann mir auch vorstellen, dass wir heute Nacht von unheimlichen, krabbligen Monstern mit weißen Laken überrascht werden. Ich hoffe, dass der Mond nicht scheint. Dann ist es nämlich schön dunkel und man kriegt richtig ganz doll Angst. Ha! Mir keine Angst. Na, Larissa, wie geht's dir denn so? Danke der Nachfrage, könnte nicht besser gehen. Ich finde diese Stelle hier ganz ideal. Ja, das finde ich auch. Ich hätte die Gebrauchsanweisung vorher lesen sollen. Das machst du ganz fein, Apfelbäckchen. Fein, lieber, fein. Na also, das ist doch ein... Oh nein! Na bravo. Ah, was soll denn das? Weg da! Plätzchen?
Nanu? Pass! Mach ganz Pass! Ist irgendwas nicht in Ordnung, Larissa? Die Nacht wird bald da sein. So ist es. Sollten wir nicht ein Feuer machen und die Kerzen anzünden und alle Laternen und Taschenlampen anmachen, bevor es... Dunkel wird? Ja. Verdammt, ich kann dieses blöde Zelt einfach nicht aufstellen. Sag mal, hast du Angst, wenn es dunkel ist? Ja, aber erzähl es keinem, versprochen? Das tut mir aber nun bärig leid, dass ich dich überredet habe, mitzukommen. Wollen wir wieder zurückgehen? Auf gar keinen Fall, dann wissen ja gleich alle, dass ich Angst habe. Aber ich habe vorgesorgt. Ich habe meine Taschenlampen mit. Wir haben sicher viel Spaß. Du musst dir keine Gedanken machen. Wir werden dafür sorgen, dass das Feuer die ganze Nacht brennt. Danke. Ich habe die Idee des Jahrhunderts. Jeder von uns erzählt eine Gruselgeschichte, die von Monstern und anderen Gespenstern handelt. Lieber erzählen wir uns nicht ganz so doll gruselige Geschichten. Ach nein! Die Chose kommt doch erst richtig in Fahrt, wenn wir uns einen klitzekleinen Schrecken nach dem anderen einjagen. Ein klitzekleiner Schreck, ein klitzekleiner Schreck. Zwar ist gar nichts da, doch die Angst geht nicht weg. In der Sonne hat man Spaß, doch das ist nichts im Vergleich zu dem schauenschönen klitzekleinen Schreck. Setzt euch um das Lagerfeuer, starrt in den Rauch. Ich glaub, das ist ein Geist und ihr glaubt das auch. Nein, das ist eine Hexe! Nein, ein Kürbis, nein, ein Kopf. Ach, wär ich doch zu Hause, ich armer Tropf. Ein kleines bisschen Angst, ein klitzekleiner Schreck. Ein Kloß steckt im Hals und der geht einfach nicht weg. Ich pass schon auf dich auf, das Zittern nehme ich gern in Kauf. Für den gruseligen, schauenschönen klitzekleinen Schreck. Vielleicht, wenn du Glück hast, schon Monster dir zu. Sie schleichen sich hinter dich und machen plötzlich Buh. Oder ein Tier in den Wäldern krabbelt näher, krieg. Ich war schon jetzt schlafen, dich heute nicht. Nachts wirken Dinge, die normal am Tage sind, oft furchtbar bedrohlich, ach, das weiß schon jedes Kind. Doch wir sehen das als Spiel und für uns ist völlig klar, wenn der Rauch sich verzieht. Es war ja gar nichts da. Ein klitzekleiner Schreck, ein klitzekleines Buch. Sind Freunde zusammen, dann verfliegt die Angst im Nu. Ein bisschen Spaß muss sein, darum legen wir dich rein. Mit dem gruseligen, fürchterlichen, unheimlichen klitzekleinen Schreck. Moment mal, ich hole meine Taschenlampen. Wo sind die denn nur? Sie sind weg. Ein Glück, dass ich die noch habe. Ja, Das war ganz gut gemacht, Nicht Larissa. schlecht. Wie schrecklich, Das ist tut aber mir schade. leid. So ein Du Pech. arme das ist du. wirklich schade. Das ist doch nicht möglich. Na los, nun brennt schon. Wieso machst du denn ein Feuer an? Ich finde es gut, wenn wir im Dunkeln sitzen. Warum nicht gleich so? Wisst ihr, wo Larissa ist? Ich nehme an, in ihrem Zelt. Larissa, bist du da? Das Feuer ist wieder an. Kinder, sie ist weg. Was ist? Auweia, die Arme ist ganz alleine irgendwo im Wald. Mach dir keine Sorgen, wir werden sie schon finden. Nichts leichter als das. Lasst mal den Pastetenbäcker das machen. Der wird's schon richten. Ich verstehe das nicht. Die Taschenlampen müssen doch hier irgendwo sein. Hallo, ist da wer? Hallo? Aua! Es sieht so aus, als hätten wir die Spur verloren. Das ist aber ganz doll dunkel hier. Aha. Kann
ganz schön unheimlich, was? Da kriegt man's mit der Angst zu tun. Ich hab eine richtige Gänsehaut. Wir müssen tapfer sein. Ganz tapfer, mir ist schlecht. Mir auch. Es ist meine eigene Schuld. Ich hätte nicht herkommen dürfen. Wieso habe ich es nur getan? Ich find's so schlimm die Nacht, wenn jeder Geist erwacht. Da fange ich an zu zittern, auch wenn jeder darüber lacht. Wie schaffe ich das, wie krieg ich das nur hin, dass ich nicht mehr so ein kleiner Angsthase bin? Die Bäume sind so groß und ich bin doch so klein. Mein eigener Schatten jagt mir einen Riesenschrecken ein. Mich fröstelt schon, wenn ich dies Lied hier sing, weil ich so ein schrecklich großer Angsthase bin. Ich würd so gern wie Bebo sein, er lacht, sieht einen Geist. Die Yara geht noch frecher ran, sie fragt gleich, wie er heißt. Auch Orangella hat nie Angst, sie sagt, Angst hat nur ein Säugling. Und Ellie stimmt ihr Lächeln zu, warum bin ich nur so ein Feigling? Eine dumme kleine Katz, ein Vogel mit nem Hut, ein Huhn mit Winterstiefeln, allem fehlt der rechte Mut. Mich anzufeuern hat doch keinen Sinn, weil ich so ein großer kleiner Angsthase bin. Könnte ich nur etwas mehr sein wie sie und nicht der Feigling, der ich bin. Wer ist denn da? Ich hab gefragt, wer der ist. Sag mir endlich, wer du bist, verdammt! Ich glaube, jetzt ist der Kerl weggelaufen. Das ist ja eigenartig. Vielleicht haben diese krabbelnden, kriechenden Monster mehr Angst vor mir als ich vor ihnen. Ach, die arme Larissa Lebkuchen ist jetzt ganz alleine im Dunkeln. Wie schrecklich. Sie hat ganz sicher ganz furchtbare Angst. Ich weiß genau, wie ihr zumute ist. Wer ist denn da drin? Ach du Schreck. Donna Doria. Geht doch nicht weg, bitte. Ich tue euch nichts. Das ist ja putzig. Also wenn ich euch so ansehe wie Monster, seht ihr nicht aus. Ich bin Larissa Lebkuchen. Hoch erfreut, euch kennenzulernen. Sag mal, habt ihr zufällig ein paar Taschenlampen gefunden? Kannst du mir zeigen, wo das war? Komisch, ist ja keiner da. Ach, ich weiß, sie sind auf der Suche nach mir. Was ist das? Das kann ich dir nicht sagen. Egal, was es war, es hat sich nach was Großem angehört. Und es muss ganz in der Nähe sein. Ich glaube, das waren sie. Wieso mussten wir ausgerechnet mitten in der Nacht herkommen? Wo es auch noch so viele Nachtmonster Wer kam gibt. überhaupt auf die Idee mit diesem Zeltlager? Ach, Quatsch, so ein Unsinn. Das war ganz allein Emilys Idee. Da ist ein unheimliches... Krabbliges Nachtmonster! Warte, vielleicht gibt's ja gar keinen Grund zum Fürchten. Und was bitteschön ist das? Also, dann gucken wir doch mal nach. Seht ihr, das ist ganz harmlos. Oh je, das ist ja peinlich. Wir hatten Angst vor einem Baum. Ein Nachtgespenst. Das sind keine Gespenster, das sind meine Freunde. Sie haben mir geholfen, euch zu finden. Und mir klargemacht, dass man nachts im Wald überhaupt keine Angst haben muss, auch wenn es noch so unheimlich ist. Man muss nur tapfer sein und die Nerven behalten. Das sind ja putzige kleine Kümpelchen. Nun scheint der Herbst mit Macht zu kommen. Wir gehen zurück, machen ein Feuer und wärmen uns auf. Ich möchte mich sehr herzlich bei dir und deinen Freunden bedanken. 1000 lieben Dank für alles. Das haben wir gern getan, richtig, Freunde? Danke, dass du diese beerig leckeren Erdbeerkekse mitgebracht hast, Larissa Lebkuchen. Die sind wirklich köstlich. Plätzchen ist auch ziemlich begeistert von den Dingern. Sag ihm, dass es mich freut. Er kann so viel davon essen, wie er will. Es sind noch jede Menge da, also haut rein. Das ist so ein feiner Tag. Wollen wir nicht was ganz Besonderes damit anstellen? Wie wär's, wenn
wenn wir eine Wanderung durch die schön gefärbte Natur machen? Ich habe noch eine viel bessere Idee. Lasst uns in den tiefen, dunklen Dornenwald gehen. Da ist es zu dieser Jahreszeit besonders unheimlich. So richtig unheimlich? Ich weiß nicht. Naja, gruselig? Nanu, was ist denn los mit euch? Ihr habt doch nicht etwa Angst, oder? Was, Angst? Wir? Nein, nein, sowas kennen wir gar nicht, mein Lieber. Dann werde ich gleich mal euren Mut auf die Probe stellen. Ach was, Mutproben sind einfach doof. Ich muss leider drauf bestehen. Das ist doppelt doof. Soll ich euch mal sagen, was ihr seid? Ihr seid eine Horde von Feiglingen, weiter nichts. Frechheit. Wir werden dir schon noch beweisen, was wir sind. Wir kommen mit. Okay, wann soll's losgehen? Es gibt keinen besseren Zeitpunkt als sofort. Wenn wir aus dem Dornenwald zurück sein wollen, bevor die Sonne untergeht, dann müssen wir uns aber bärig doll beeilen. Wetten, dass wir Spaß haben werden? Ich bestimme die Richtung, ja? Okay, bin bereit. Ich auch. Und ich bin bereiter als bereit. Dann dürft ihr mir unauffällig folgen, ihr kleinen Angsthasen. Na, sag mal. Vorsichtig! Aufgepasst, meine Güte. Schon gut, reg dich nicht auf. Das ist doch nur ein Frosch. Aber vielleicht ist es ein Bär, der nur so tut, als ob er ein Frosch ist. Oder ein Löwe, der so tut, als wäre er ein Frosch, sich aber wie ein Bär benimmt. Oder es ist ein Tiger, der denkt, er ist ein Löwe, sich aber wie ein Bär benimmt und so tut, als ob er ein Frosch ist. Ach Quatsch, Unsinn. Ich bin schon so oft hier gewesen und hab noch nie einen Tiger gesehen. Ich glaube, unsere Fantasie geht gerade mit uns durch. Wir sollten nicht so viel ungereimtes Zeug reden. Auch wenn's dunkelt und alles funkelt. Alles munkelt. Wir jagen die Angst davon. Obwohl wir's hören, wie die Geister rühren. Kann uns das nicht stören. Wir jagen die Angst davon. Wenn die Furcht dann in uns hochsteigt, tun wir, als ob wir mutig wären. Doch tief im Innern bleibt ganz nüchtern. Warum kann man nicht erklären? Geh einfach weiter, bleibe heiter. Denn du weißt ja, wir jagen die Angst davon. Kobolde und Geistertrolle kriegen bei Püppen. All wird Schreck, Schleicht da um dein Bein was rum, musst du strampeln. jag es weg. Kopf hoch, Brust raus, lacht sie alle aus. Nur so geht es. So jagt man die Angst davon. Oh, wie gruselig. Das Feuer im Mondlicht. Doch wir sind mutig. Wir jagen die Angst davon. Bei uns war von an zu lächeln. Ja, du schaffst das. Kinderspiel, Denn mit Lächeln schaffst du Geister und mit Lachen verscheuchst du sie. Es ist einfach zu erschrecken und zu necken. Doch wir jagen die Angst davon. Gespenster, kommt ruhig raus. Wir lachen euch nur aus. Wir jagen die Angst davon. Es ist furchtbar schrecklich dunkel hier. Du hast doch keine Angst, Larissa, oder? Wer ich? Auf gar keinen Fall. Aber ich könnte ja mal ein bisschen Licht machen. Was haltet ihr davon?
Wir müssen hinterher. Wohin sollen wir denn jetzt gehen? Ich bin ziemlich sicher, dass er da lang gelaufen ist. Da lang können wir aber nicht gehen, Wieso nicht? weil ich nämlich keine Ahnung habe, wo man da hinkommt. Du hast doch gesagt, du kennst hier jeden Quadratzentimeter. Ich kenne jeden Quadratzentimeter, wenn es in diese Richtung geht. Tut mir leid, wir haben keine Wahl. Wir müssen Plätzchen hinterher. Wir müssen ihn finden. Was ist denn los mit dir? Du hast doch nicht etwa Angst, oder? Ich und Angst, dass ich nicht lache. Manometer, seht euch das mal an. Wenn das nicht unheimlich ist. Das ist sogar bärig unheimlich. Oh je, das ist gruselig. Das ist ja höllenschaurig. Auweia. Plätzchen, na endlich bist du wieder da, du alter Schlingel. Wurde aber auch Zeit. Jetzt können wir doch nach Hause gehen. Was ist denn das? Sag mal, Wilbur, hast du das Haus schon mal gesehen? Nein, noch nie nicht. Was ist das? Ich würde sagen, das klingt wie ein unheimliches Gruselmonstertier. Vielleicht ist es ja auch ein furchtbar schreckliches Gespenst. Oder ein wuschelköpfiges Riesenmonster. Meine Güte, war das knapp. Kaum zu glauben, dass wir es geschafft haben. In meinem ganzen Leben hatte ich noch nie solche Angst. Wir sollten jetzt alle in unsere Bettchen gehen und eine Mütze voll Schlaf nehmen. Emily, wäre es nicht besser, wenn wir heute Nacht zusammenbleiben? Ist nur so eine Idee. Na ja, gut, meinetwegen. Ach, jetzt fühle ich mich gleich viel besser. Das hält man nur aus, wenn man eine Sardine isst. Gute Nacht und schlaft fein. Was ist denn das schon wieder? Oh je, was ist das da? Das sieht aus wie ein großes, unheimliches Monsterbiest. Oder ein Manometer grauslich schreckliches Ungeheuer. Oder ein wuschelköpfiges Riesenmonster. Was? Wo? Was macht ihr alle hier? Dürfte ich um Aufklärung bitten? Ach, weißt du, das ist so eine Art Übernachtung. So, ich verstehe. Wieder eine Party, zu der ich nicht eingeladen wurde. Es sieht alles ganz anders aus, als es ist. Glaub mir. Wir waren nämlich zusammen wandern. Ja, und zwar im Dornenwald. Da haben wir dieses furchtbar alte Haus gesehen. Und dann haben wir furchterregende Geräusche gehört. Und es war auch ein Riesenmonster da. Ich verstehe. Ich habe auch schon Geschichten über solche Kreaturen gehört. Ihr wart also im Dornenwald, sagt ihr, ja? Dann wart ihr auch in dem gefürchteten Gespenstertal, richtig? Und in dem leben wilde, aggressive Kreaturen. Da war so ein Haus. Ja, natürlich. Es gibt immer irgendwo ein Haus. Diese Viecher lieben es, Häuser zu besetzen. Sie stürmen einfach rein, ohne dass sie jemand darum gebeten hat. Das ist ja wirklich mehr als ungezogen. Meine lieben Freunde, was ihr da gesehen habt, war die einzigartige, originale Blaubeerbestie. Nein, tatsächlich? Ihr könnt euch glücklich schätzen, dass ihr noch mal davongekommen seid. Du willst uns doch bloß Angst einjagen. Weiter nichts. Hab ich recht? Ich warne euch nur, die Bestie kann gefährlich sein. Tja, dann gute Nacht und träumt was Schönes.
Na, meine Freunde, wie habt ihr denn geschlafen? Leider nicht so besonders gut. Das kann man sehen, wie man will. Meint ihr nicht, wir sollten uns die Blaubeerbestie mal unter die Lupe nehmen? Gute Idee. Wir sollten rausfinden, wovor wir solche Angst haben. Ach ja? Wir gehen jetzt zur Blaubeerbestie und schlagen ihr eine feine Nachbarschaft vor. Das ist jetzt aber nicht dein Ernst, wie? Doch, ich finde, wir sollten uns unbedingt bei ihr vorstellen. Oder bei er. Oder bei es. Oder was immer es auch ist. Aber möglicherweise verhext es uns. Richtig, Honigkuchen? Das kann schon sein. Die Sache ist doch die, bevor wir nicht wissen, mit wem wir es zu tun haben, können wir auch nicht urteilen. Na, versuchen kann man's ja mal. Da ist es. Gehen wir doch mal näher ran, ja? Ohne mich, ich gehe. Also bis später. Das ist nichts für mich. Halt! Wartet! Ist es schon vorbei? Ach was, sie sind alle weggelaufen. Na, dann hat's ja keinen Sinn, noch länger hier zu bleiben. Wir müssen das jetzt durchziehen, auch wenn wir nur noch zu zweit sind, weil sie uns alle im Stich gelassen haben. Sag mal, wo ist Plätzchen? Der ist bestimmt schon vorgelaufen und wartet am Haus der Blaubeerbestie auf uns. Erzähl mir, wie es ausgegangen ist. Schneeschönchen! Ich werde jetzt Plätzchen auf gar keinen Fall allein lassen. Er braucht mich. Keine Angst, Plätzchen kommt schon zurecht. Er ist doch ein Hund. Er stammt schließlich von den Wölfen ab. Und die sind ziemlich mutig, wie man weiß. Meine Güte, je näher man kommt, desto unheimlicher sieht das Haus aus. Ach, fällt dir das auch schon auf, ja? Hallo? Ist da wer? Gute Nachricht, keiner da. Lass uns gehen. Ja, vielleicht hast du recht. Oh. Da bist du ja. Ist alles in Ordnung? Ihm geht es sehr gut. Ach ja. Schönen guten Tag. Sag mal, du bist doch gar kein Blaubeerbiest, oder? Nein. Ich bin Bonnie Blaubeer. Ach so, ich bin Emily Erdbeer. Das ist Schneeschönchen und Plätzchen hast du ja bereits kennengelernt. Ja, natürlich. Er ist ganz besonders süß. Er hat mir und Käsekuchen Gesellschaft geleistet. Wem? Na, Käsekuchen. Das ist mein Haustierchen. Komm schon, du Schlingel. Soll das etwa heißen, dass nur du und eine Maus in diesem Haus wohnen? Ja, Aber wie kann man sich dann die seltsamen Lichter und die Schatten erklären? wir hatten zu arbeiten und da habe ich eine Kerze angezündet. Und was waren das für unheimliche Geräusche vorhin? Das war Plätzchen. Ich war gerade beim Essen machen und da wollte er unbedingt was naschen. Wieso wohnst du eigentlich hier? Wieso gerade in diesem Haus? Naja, das ist folgendermaßen. Ich bin ganz vernarrt in alte Häuser, weißt du? Eines Tages habe ich diesen alten Kasten entdeckt. Er stand so trostlos und verlassen da. Da habe ich mich entschlossen, mich um ihn zu kümmern. Ich sagte mir, sag mal, kriegst du das hin, dass er wieder richtig schön aussieht? Und die Antwort war, und ob, den bringst du richtig wieder auf Vordermann. Und dann haben wir mit der Arbeit begonnen. Was sind denn das für Sachen? Das sind Kostüme und Bücher und all so ein Kram. Ich bin ganz verrückt danach, mich zu verkleiden und Stücke aufzuführen. Und außerdem bin ich ein absoluter Bücherwurm. Genau wie ich. Aber im Moment komme ich nicht zum Lesen. Ich muss mich ums Haus kümmern. Vielleicht kann ich dir helfen. Ehrlich? Das wäre großartig.
Wir können doch hier nicht rumstehen und Wurzeln schlagen. Wir müssen nur nach Emily sehen. Und wenn die Blaubeerbestie sie bereits überfallen hat? Also, jetzt passt mal auf. Emily ist unsere Freundin und wenn sie in Gefahr ist, dann müssen wir ihr helfen. Wo sie recht hat, hat sie recht, aber wohl ist mir nicht. Sieht menschenleer aus. Erdbeere! Ach, da seid ihr ja. Wir sind hier, um dich zu retten, also komm schnell, beeil dich. Liebe Freunde, darf ich euch vorstellen? Das ist Bonnie Blaubeer. Aber Emily, das ist Wahnsinn. Wir müssen hier weg. Möchte jemand einen kleinen Imbiss? Ganz frisch aus dem Ofen. Seht nur, sie ist ja gar kein Monster. Im Gegenteil, sie sieht richtig lieb aus. Ja, und ganz nicht gruselig. Schade, dass wir das nicht vorher gewusst haben. Da sind wir selber schuld. Wir hätten sie gleich kennenlernen sollen und nicht weglaufen. Beurteil kein Buch nach seinem Einband. Ne Geschichte lies dir erstmal durch. Auch wenn's um Geister sich dreht, davon Gespenstern mal was steht. Von neuen Freunden hab keine Furcht. Beurteil keinen Weg nach seinen Kurven. Danach, ob er alt ist oder neu. Denn er führt dich vielleicht zu nem blauen Haus, wer weiß. Von neuen Freunden hab keine Scheu. Es kostet Mühe, eine Freundschaft anzufangen. Grad wenn Misstrauen in deinem Herzen wohnt. Vielleicht wird die Freundschaft mit Bonnie euch entgangen. So zeigt sich, all die Mühe hat gelohnt. Glaub an Ehrlichkeit, Liebe und Freundschaft. Das ist das, wovon ein jeder träumt. Wenn du dies alles gibst, recht von Herzen alle liebst, hast du bald schon einen neuen Freund. Nur weil einer anders spricht oder aussieht, fällt dein Urteil nicht gleich über ihn. Vielleicht erkennst du, wenn du in sein Herz siehst, du wirst durchs Leben mit ihm ziehen. Beurteil kein Buch nach seinem Einband. Vielleicht hat die Geschichte ein Happy End. Wenn du die Angst vor ihm verjagst und den anderen richtig magst, hast du plötzlich einen neuen Freund. Jetzt haben wir alle einen neuen Freund. Jetzt ist es wirklich absolut positiv, 100%ig perfekt. Ihr habt mir geholfen, aus diesem Haus ein Zuhause zu machen. Entschuldige, dass wir so dumm waren. Wir waren doch nicht dumm. Wir hatten nur Angst und da ist es wichtig, dass man jemanden findet, dem man vertrauen kann und ihm alles erzählen kann. Da hast du aber ganz schön recht. Aber manchmal hat man eben Angst vor etwas, weil man es nicht kennt und nichts darüber weiß. Und dann gehen die bösen Fantasien mit einem durch. Wenn man vor einer Sache Angst hat, muss man sie sich genau angucken. Und in den meisten Fällen stellt sie sich als harmlos raus. Und am Ende hat man obendrein einen neuen Freund gewonnen. Hat jemand von euch Hunger? Na, ich auf jeden Mir hängt Fall. der Magen schon in den Kniekehlen. Und mir erst. Mir auch. Dann lasst uns essen.